Willkommen zu einem neuen Video. Willkommen zum Video 23 über den Gleisplan der Anlage Blankenheim. Wie ihr seht, ist der Betrieb heute etwas unkonventionell. Ich dachte mir, da es heute eher so um das Thema Gleis geht, kann ich auch mal die E-Loks rausholen, von denen ich, wie ich ja gesagt habe, mehr besitze als Fahrzeuge, die ohne Oberleitung fahren können. Und ja, die ein oder andere E-Lok hat es auch bitter nötig, respektive ja, sollte vielleicht von mir auch nochmal auseinandergenommen werden, wie die schöne 1216, die jetzt gleich ins Bild rollt. Denn die sind doch recht laut, muss ich sagen. Ja, aber darum soll es halt gar nicht gehen, oder vielleicht nur am Rande. Denn ich wurde das über die Jahre mittlerweile schon immer wieder gefragt, zeig doch mal den Gleisplan, was ein schöner Gleisplan. Ja, das ist ein schöner Gleisplan, das fand ich auch immer, wo ich die Anlage damals entdeckt habe, war der Gleisplan in Kombination mit der Landschaft, was ich als angenehm empfand und nicht zu überfrachtet, genau der Punkt, die mich dazu bewegt haben, diese Anlage zu erwerben, wie man so schön sagt. Ich versuche euch mal noch etwas besser ins Bild zu rücken. Das ist mit Weitwinkel mal gar nicht so einfach. So, jetzt ziehe ich euch noch etwas nach hinten. Aber jetzt sieht man etwas mehr und besser das Ganze. Ja, ihr habt es vielleicht in meinem Thumbnail schon gesehen, ich habe auch mal ein Bild von oben gemacht. Nun möchte ich heute einfach in dem Video darauf eingehen, dass was viele schon gefragt haben. Ich mache da auch kein Geheimnis draus. Der Gleisplan ist clever und gleichzeitig simpel, und simple Dinge, wenn sie gut sind und nicht so kompliziert, sind ja meistens dann doch recht schön. Ich habe nicht wie andere x-fach Spielmöglichkeiten, trotzdem habe ich die Möglichkeit für viel Abwechslung zu sorgen. Ja, und im Grunde ist mein Gleisplan vom Blankenheim nichts anderes als eine verschlungene 8 mit ein bisschen Zubehör im Güterbahnhofsbereich, also hier vorne, und dem BW in dem Bereich, was Rangiermöglichkeiten gibt, insofern das Gleis mal wieder in eine Stellung oder in eine Qualität gebracht wird, dass ich dann auch wieder alles befahren kann. Und ja, diese wunderschöne Anlage mit dem schönen Gleisplan, den ich als angenehm und schön fürs Auge empfinde, hat mich eigentlich auch dazu bewogen, wo ich die Anlage damals auf eBay Kleinanzeigen entdeckt habe, das zu erwerben. Also die Anlage ist grundlegend nicht von mir, ich glaube, das habe ich jetzt schon mehrfach gesagt. Die Anlage ist ursprünglich mal vom Modellbahnverein Dessau erstellt worden, gebaut worden, schon länger her, auch das habe ich schon mal erwähnt. Ja, und heute gehen wir im Detail mal auf den Gleisplan ein. Jetzt suche ich hier gerade, ich möchte für euch 4 Loks fahren lassen, aber jetzt sehe ich hier gerade, dass der eine oder andere aufeinander aufläuft. Jetzt muss ich die 189, die jetzt hier gerade vorne durchs Bild kommt, mal etwas beschleunigen, da die wunderschöne BR 150 von Pico, die da folgt, etwas zu schnell ist. Aber mit 5 Millionen Lokadressen in der Lokmaus ist das gar nicht so einfach, sage ich euch. Jetzt haben wir erstmal die 1216 wieder zum Fahren bekommen. Und jetzt suche ich die 189, um der etwas Sporen zu machen. So, haben wir die 189.
Also, jetzt lerne ich euch wieder das Fliegen. Und wir gehen zu dem Stellpult. Und hier fangen wir an am Stellpult. Das ist hier ganz klassisch. Die Anlage ist für den Ausstellungsbetrieb vorbereitet. Frei steht. Und auf dem Stellpult erkläre ich euch doch mal und drehe mich da. Also auf dem Stellpult, was jetzt gespiegelt im Vergleich zur Anlage ist, weil das Stellpult normalerweise hinter der Anlage ist und wir stehen auf der Zuschauerseite der Anlage. Das heißt, ihr müsst euch das gespiegelt vorstellen. Das heißt, vom Stellpultseite stehen wir hier. Die Anlage, wie ich es auch schon mal erwähnt habe, hat neben 16 und 12 Volt auch 24 Volt. Damit werden die Postrelais bedient, die hier meinen unordentlichen Kram unten müssen wir nicht filmen. Damit werden die Postrelais bedient, die Weichen teilweise noch stellen. Auch das habe ich mehrfach gesagt. Oh, grande Malheur. Genau das habe ich nicht gewollt. Ach, sehr schön. Ja, reden und 4 Loks fahren lassen. Sehr intelligent. Aber wir haben Bewegung für euch. Das ist doch die Hauptsache. Ja, zurück zu dem, was ich euch sagen wollte. Also, wir sehen die 2 Ausfahrtsgleise aus dem Schattenbahnhof hier heraus. Dann sehen wir hier, das sind jeweils die Signale. Wie auch schon mal erwähnt, kann die Anlage im Automatik- und manuellen Modus bedient werden. Ja, man kommt hier raus, das ist da hinten die Lieblingsecke, von der ich immer mal wieder filme. Und dann kommt man hier vor Richtung Güterbahnhofsbereich, Richtung Einfahrt des kleinen Bahnhofs Blankenheim. Das ist die Steuerung für die ganze Sache. Das ist ein separater Kreis, ein separater Stromkreis. Der Bereich, der weiß gezeichnet ist, der wird separat mit Strom versorgt. Und dann hast du oben wieder den Knochen. Die Anlage war gleistechnisch mal ganz klein wenig anders aufgebaut. Das seht ihr gleich zum Beispiel auf dem Foto. Früher ging das Gleis hier hinten mit lang, heute geht es davor lang und ich glaube oben auf der Kehrschleife auf der Höhe gab es auch mal eine Doppelspur, so wie es das unten im Schattenbahnhof hat, den ich auch schon mal gezeigt habe. Hier seht ihr das nochmal genau. Und ich werde die Züge jetzt mal anhalten und lege das Betriebshandbuch, das ich noch habe, wie alle möglichen anderen Dokumentationen dieser Anlage, was wirklich toll ist, dass das alles noch so erhalten ist. Wir drücken mal auf Stopp. Stopp. Lege ich doch mal hier in die Mitte und wir gehen noch mal genau auf das hier ein. Denn hier auf der Zeichnung ist der ganze verschränkte Knochen zu sehen, der in Rot eingezeichnet ist, der verschränkte Knochen. Wie gerade erwähnt, die Anlage kann im Automatikmodus gefahren werden, daher die Blöcke. Das Tolle bei der Anlage ist, die Blöcke sind auch wirklich mit Signalen verbunden, auch wenn sie bei mir jetzt nicht immer sichtbar sind. An dem Bereich, der liebe Simon hat ja Signale von mir erhalten, oder hier waren jeweils Flügelsignale, die urigen 24 Volt Postrelais, diese hier
haben es bloß geschafft, die Signale zu zerwürgen. Ja, also ich würde das niemandem empfehlen, so zu machen, zu der Zeit, wo man das umgebaut hat. Also diese teuren Viessmann-Signale, den Motor dort abzumachen und ein 24 Volt Postrelais, was auch noch einen Höllenlärm macht und auch Kraft ohne Ende hat. Also kann man nicht mit einem Servomotor vergleichen. Würde ich niemandem empfehlen, so zu machen. War vermutlich damals aufgrund, dass man genügend Relais hatte, vielleicht auch eine Preisfrage, wer weiß das. Ich mache es definitiv nicht nochmal so. Bei mir kommen ja größtenteils Lichtsignale, die ihr seht, die gesetzt sind, die unter der Anlage aber noch nicht verbunden sind. Und ja, hier seht ihr nun nochmal die Grundzeption der Anlage, der Rangierbetrieb, der Automatikbetrieb der Strecke, das Aufbauen des Modellanlage, der Elektroanschluss, das Aufgleisen der Streckenfahrzeuge und so weiter, hat sich jemand wirklich sehr viel Mühe gemacht vom AK Modelleisenbahn Dessau, das wirklich toll hier alles zu beschreiben. Netzbetrieb, ich habe dann auch nochmal richtige Schaltpläne. Also das ist wirklich ganz toll. Soweit ich das verstanden habe, hat derjenige das für den Vorbesitzer der Anlage gemacht. Also die Anlage ist jetzt seit mehreren Jahren in dritter Hand bei mir. Ja, und ich bin sie jetzt am weiter ausbauen und verfeinern für den heutigen Modellbahnbetrieb mit modernen Modellbahnfahrzeugen, nicht epochentechnisch gesehen, sondern von der Filigranität, was heutige Modellbahnfahrzeuge können, sind wir ja mehrfach drauf eingegangen. Ja, groß bleibt mir eigentlich nichts zu sagen zu dem Gleisplan. Das ist er. Die Anlage ist in der Ausdehnung 3,50 Meter mal 1,40 klein, aber fein. Landschaftlich oho, und das soll sie noch mehr werden. Also ich möchte wirklich landschaftlichere Szenerie schaffen. Auch das habe ich vielfach und mehrfach erwähnt. Immer wie mir Zeit bleibt, das zu tun. Und ja, dieser Gleisplan mit den Bildern, die ihr auch immer wieder seht, motivieren mich immer wieder an der schönen Anlage was zu machen, inspirieren mich. Und so sieht's aus. Das ist sie, Anlage Blankenheim. Also den Namen habe ich mir auch nicht überlegt, sondern der kam vom Modellbahnverein und ich fand ihn passend, deswegen habe ich ihn übernommen. Einen kleinen Teaser gibt's. Da oben habe ich ja gesagt, in der Stadt wird sich demnächst was ändern. Da werden wir auch mal neue Kamerawinkel probieren. Hier hinten in dem Spalt, da kann ich auftauchen, wenn ich vorher unter der Anlage durchgetaucht bin. Und auf dieses Gebiet möchte ich ein bisschen meinen Fokus legen. Ich finde es jetzt schon nicht schlecht. Auch das mag ich, wie es gestaltet ist. Aber ja, das Tankstellengebäude finde ich jetzt zum Beispiel nicht mehr zeitgemäß. Jetzt weiß ich, dass der eine oder andere sagt, Mensch, das ist schade. Ja, ich werde die Gebäude aber auch so abbauen, dass man die wiederverwenden kann. Aber auch da möchte ich so ein paar Dinge machen. Also es sind schon viele Dinge gemacht, die mir an der Anlage gefallen. Die Trivialitäten wie den Bürgersteig weiterführen, hier oben die Straße, überall Zugänge und sowas, was mich persönlich manchmal an Anlagen stört, wenn ein Weg einfach mitten im Nirgendwo endet, obwohl die Logik so ein bisschen sagt, naja, er müsste ja eigentlich weitergeführt werden. Diese Sachen möchte ich machen, und zwar hier auch in dem Neubaubereich, weil das ist zwar schön, so ein Neubaugebiet, aber die Häuser, ja, also so rein drapiert baut man, glaube ich, keine Neubauhäuser. Die stehen ja, das plant ja ein Architekt heutzutage am Reißbrett. Und dann möchte ich eigentlich auch so ein bisschen die Grundstücke schon darstellen. Dann habe ich mir überlegt, dass von der Seite hier entweder hier oben lang ein Veloweg nach hinten in das Waldgebiet gehen soll oder hier vorne lang, und ich baue hier nochmal eine Holzbrücke. Das ist so meine Idee im Eigenbau, in Gebinde
so eine moderne Holzbrücke, wie man das kennt, so eine, weiß ich, mit Stahlseilen gespannt, das muss ich mir mal noch überlegen. Dann hat es hier hinten mal ein Dach entschärft, da möchte ich auch noch andere, modernere Gebäude, obwohl die teilweise schön gealtert sind und auch gut gemacht. Eben die Kaufhalle, da habt ihr ja schon den IKRA-Supermarkt gesehen, den ich ersetzen möchte. Ja, so gibt es hier oben genügend zu tun. Der Supermarkt, das wird so der erste Punkt sein. Dann bin ich mir über die Tankstelle noch nicht sicher. Meine Frau hat gesagt, die Kühe, die müssen bleiben, die sollen bleiben. Über den Zaun bin ich mir nicht ganz unsicher. Der gefällt mir eigentlich, aber der wirkt mir zu plastisch. Das sind immer so Dinge, die ich nicht ganz so mag, wenn was zu plastisch wirkt. Wenn der Rest dazu etwas realistischer gemacht ist und realistisch wirkt, dann ist das irgendwie immer doof, wenn dann das fällt dann zu sehr auf. Das ist dann schon bei den modernen Zügen so, wenn die nicht gealtert sind, und die sollen ja, wenn dann, eher auffallen als die Landschaft, sage ich jetzt mal. Es soll ja auch nicht zu farbüberladen werden. Ja, mehr bleibt mir jetzt eigentlich nicht zu sagen. Hier holt die 156er die G1206, sage ich schon, die 1206 mit der Sonderlackierung ab. Gibt es noch einmal die Lok. Habe ich diverse, können wir auch mal ein Video drüber machen. Da kann ja der ein oder andere mal schreiben, ob das von Interesse ist. So die Loks, die ich habe mit besonderen Bedruckungsvarianten, die es nicht gibt. In meinen ganz alten Videos sind teilweise gewisse Loks zu sehen, die ich gezeigt habe, die es so nicht gibt, mit Decals versehen. Also wenn das den einen oder anderen interessiert, kann er ja mal was in die Kommentare schreiben. Ganz zum Schluss, jetzt fällt mir noch was ein. Ich habe so eine kleine Spinnerei und fand sie eigentlich ganz interessant mit euch zu teilen. Mal eure Meinung dazu wissen wollend. Was haltet ihr von einer YouTube-Modellbahnausstellung in echt? Also wenn die Community, wo immer wieder die gleichen Leute unterwegs sind, wie sie alle heißen. Wir kennen uns ja nun mittlerweile mit unseren Synonymen alle untereinander. Aber was würdet ihr davon halten, wenn man einen Ort findet, eine Turnhalle, so wie das eine AKCT oder andere Modulbahner machen? Und man macht eine Ausstellung mit jeweils Anlagen, wie meiner, die für Ausstellungen gebaut und gedacht worden ist. Und man macht eine Ausstellung für YouTuber und für die Zuschauer an einem Ort, um dass sich die Community, dass sich die Community einfach mal trifft, kennenlernt und man ein bisschen Modellbahnausstellung macht. Das war eigentlich immer mal eine Idee von mir. Wir hatten in unserem Modellbahnverein eine ähnliche Idee mit dem sogenannten Sofa-Stammtisch. Das klappt mehr oder minder ganz gut, weil wir sind ein dezentraler Verein, und ich hatte jetzt vor kurzem mal die Idee, warum nicht mal eine YouTube-Modellbahnausstellung machen. Ich meine, das Thema ist jetzt schon viele Jahre, viele von euch machen YouTube und das geht, glaube ich, durch alle Altersschichten. Das wäre doch mal was. Ihr schreibt es mir mal in die Kommentare, ob sowas organisierenswert wäre. Vielleicht gibt es auch den einen oder anderen mit seiner Anlage, der sagt, ey ja, da wäre ich dabei. Wobei ich persönlich, und das bezieht sich jetzt immer auf mich persönlich, wenn wir eine Ausstellung zustande bekommen sollten, dann sage ich ganz klar, dann sollten das auch Anlagen sein, die fertig sind. Also ich, ganz ehrlich, finde nichts schlimmer auf Modellbahnausstellungen als unfertige Sperrholzanlagen, denn viele haben die zu Hause, und das meine ich nicht despektierlich. Das ist nun mal so, man wird nicht fertig, aber man zahlt ja für eine Modellbahnausstellung
eintritt und nimmt Weg auf sich, um dass man genau das dann nicht sieht, sondern um dass man Dinge bestaut und sich Anregungen holt, die man zu Hause weiter umsetzen kann, dann die Jahre. Und ich finde das immer so ärgerlich. Ich verstehe Vereine, die das machen, was zeigen wollen, und wenn der Gros fertig ist, dann habe ich auch ein Verständnis dafür. Aber ein Verständnis dafür habe ich nicht, wenn man da Bretterwald zeigt. Also das möchte ich eigentlich damit nicht, sondern ich möchte die Anlagen, die man auch von YouTube kennt, die fertigen, tollen Anlagen, und da kann auch mal was unfertig sein, aber nicht alles, und grundsätzlich keine Landschaft zu erkennen. Die Idee habe ich, die miteinander zu vereinen an einem Ort in Deutschland, Österreich, Schweiz, wo viele die Möglichkeit haben hinzukommen, wo auch immer das sein mag, und dort eventuell eine Modellbahn-YouTube-Ausstellung zu veranstalten. Also, ich sage Tschüss, ihr schreibt mir mal in die Kommentare, was ihr von den Themen haltet. YouTube und das nächste oder übernächste Video mit Sonderlackierungen, die es so nicht zu kaufen gibt. Ich habe noch das eine oder andere Überraschungsmodell, was ich mal früher in meinem Intro gezeigt habe. Das würde ich damit einbauen. So, und jetzt habe ich schon wieder genug gesprochen und geredet. Ich wünsche euch weiterhin einen guten Start und ein gutes neues Jahr 2023. Bleibt wie immer gesund. Habt weiterhin viel Freude an der Modellbahn. Und ich sage bis zum nächsten Mal.